Seht ihr sie? Well, seht ihr sie? Sie heißt Siri. Als Königin der Unterfassere hab ich das Sagen und die Macht. Ich sammle gern Schätze und Beeren und doch Rätsel sind meine Leidenschaften. Und der Seehund? Und die Nächse? Lass sie her. Die Spieler ein Rätselspiel um die Lampe. Und wer das Spiel gewinnt, darf die Lampe behalten. Rätsel kennt ihr, oder? Kennen sie, oder? Okay. Die Nächse beginnt. Welcher Rind ist nicht rund? Der Herr Rind. Der Herr Rind. Ich bin dran. Es ist rund und es blinkt und es verhindert, dass das Schiff sinkt. Meine Mutter. Falsch. Was ist des Rätsels Löse? Eine Leuchtturmwärter-Lampe. Ah. Der Seehund gewinnt. Es ist rund und es blinkt und es verhindert, dass das Schiff sinkt. Der Seehund schwimmt zurück. Er nimmt die Lampe mit. Und die Nächse nehmen sie auch gleich mit, damit der Leuchtturmwärter nicht immer so alleine ist. Kennt ihr das? Das Rätselspiel hab ich verloren. Der Seehund, er trickst in mich aus. Er zeigt mir jetzt den Weg nach oben. Es leuchtet schon der Tag auf. Wir schwimmen zu Herrn Rind. Wir schwimmen zu Herrn Ruhut. Der lädt uns alle ein. Zusammen mit den Kindern gründen wir einen Gesangsverein. Super. Habe ich noch Zeit? Ich hab keine Zeit mehr. Oh. Wo ist das da? Aber es ist gar nicht schlecht. Oder wir machen noch eine kleine Nummer, oder? Ich weiß nicht. Achso. Theater Jago. Kennen Sie schon? Nein, kennen Sie noch nicht. Nein. Nein. Wir haben ein Theater. 800 Meter jetzt entfernt. Schlangenbaderstraße. Wir haben das installiert. Es ist wunderschön geworden. Es gibt einen Spielplatz dahinter. Ein kleines Café. Wir spielen jetzt jedes Wochenende. Hier. In Wömerste. Oh, super. Könnt das auch. Ja. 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 Und wir machen noch ein Spiel. Setzt euch noch hin. Das können wir gleich noch machen. Werbung ist nicht so. Nein, das war nur ein Scheiß. Nein, das war nur ein Scheiß. Nein, das war nur ein Scheiß. Setzt euch noch mal kurz hin. Wir machen noch ein Spiel. Wir haben noch drei Minuten. Ne, drei Minuten. Setzt euch noch mal kurz hin. Äh. Ratet ihr noch gerne? Ratet. Gut. Okay. Wir machen ein Spiel. Setzt euch noch mal kurz hin. Ich drehe meine Mütze um. Meine Mütze. Da bin ich der Beginn eines Tieres. Hier. Sie raten, welches Tier ich bin. Ja. Okay? Okay. Erlebt. Zähl dir bis vier. Eins. Zwei. Drei. Vier. Aui. Ich verschwinde. Ich ziehe mich um. Ihr ratet die ganze Zeit. Sie raten die ganze Zeit. Sind Sie soweit? Sind Sie wirklich soweit? Ja. Okay. Eins. Zwei. Zwei. Drei. Vier. Welches Tier soll ich sein? Pumago. Na komm mal. Weiter. Weiter. Löwe. No, no, no. I fish. No, no, no. Misskäfer. No, no. Misskäfer. Kianisa. Zehn Sekunden. Zehn Sekunden. Spinnen. No, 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 no. Weiter. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Fünf Sekunden. Fünf Sekunden. Vier Sekunden. Es kommt. I square. No, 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 no. Zählt bis fünf. Eins. Zwei. Drei. Vier. Fünf. Alle. Wer hat es so schnell gesagt? Wer hat es so schnell gesagt? Wer hat es so schnell gesagt? Ah, super. Also wenn ihr heute habt, Mama Gute Nacht sagt oder Papa macht es so, ja? Könnt ihr es mal so machen, ne? Ja. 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 Alle kuscheln! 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 Michael, komm, kuscheln! Michael, komm, kuscheln! Kuscheln! Kuscheln, du, wer soll's? Okay! Lässt der kranke Nordwind rauf Halten Sie sich den Rücken schlau Klappen mit den schnellen Rauch Suchen sich die schönste Frau Bald ist schon der Nachwuchs da Schlüpft aus dem Ei Und ruft Papa Jetzt kommt der Refrain Eio, Eio, Pinguine Schwimm so schnell wie ein Delfie Versuch! Eio, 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 Eio Schön! Schwimm so schnell wie ein Delfie Zika! Eio, Eio, Pinguine Schwimm so schnell wie ein Delfie Pinguine mag ich sehr Sie sind so klein und schwimmen im Meer Lässt der kranke Nordwind rauf Lässt der kranke Nordwind rauf Kuscheln sich zusammen und schlau Eio, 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 Pinguine Schwimm so schnell wie ein Delfie Eio, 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 Pinguine So schnell wie ein Delfie Eio, Eio, Pinguine So schnell wie ein Delfie Eio, Pinguine gospel Hochschule Roll Pop Form gravier шир whip Jonathan